Die Liebe kann zwar wehtun, aber sie ist doch trotzdem schön. Sie kann dich glücklich machen. Ich bin so glücklich! Was für ein Glück, dass wir Freundinnen sind. Besten Freunde. Was ist los? Was? Was ist los? Das war Leon. Ja? Das war Leon? Ja. Nein, hab ich nicht gesehen. Lass die Finger von Leon, Violetta. Ich vermisse dich. Ich werde dir alles sagen, was ich fühle. Leon! Verwachsen werden kann ganz schön wehtun. Liebe ist überhaupt nicht so toll, wie alle sagen. Jedes Mal, wenn ich einen Song komponiere, fühle ich, dass ich die Melodie schon lange kenne. Was machst du denn hier? Ich will nicht, dass wir beide allein zusammen sind. Oh, keep it on the low, it's still in love with me, but you wouldn't don't know. Ich sehe aus, als ob es mir schlecht ginge, denn mir geht es super. Ich muss dich enttäuschen, ich bin glücklich mit meinem Leben. Und so sehr ich es auch versuche, ich kriege ihn weder aus meinem Herzen noch aus meinem Kopf. Ich kann machen, was ich will. Ich kann nicht aufhören, an mir zu denken. Brauchst du das, dass ich die Böse in dem Film bin? Was ich wirklich brauche, ist Distanz zwischen uns beiden. Du bist wirklich das Letzte, ich wünschte, ich hätte dich nie kennengelernt. Ich will dir nicht zuhören. Merkst du es dir nicht? Ich will dir nicht zuhören. Leon! Alles wird gut, du wirst sehen. Und außerdem darfst du dich auf mich verlassen. Du wirst nicht allein. Gemeinsam stehen wir alles durch, egal was auch passiert. Danke. Das ist dein schönes Gefühl. Wenn wir zusammen sind, ist es als würde ich fliegen. Wenn alles um uns herum verschwinden, es bleiben nur er und ich. Das kann nicht wahr sein. Ich glaub's nicht. Was ist mit dir? Ja, mit dir. Deswegen, Leon. Mein Tagebuch ist verschwunden. Er ist der Letzte, der davon etwas erfahren darf. Darin stehen viele persönliche Dinge. Mein Tagebuch. Danke. Ludmila. Ich möchte, dass es für uns eine Chance gibt. Aber ich weiß nicht wem. Wie willst du, dass ich dich liebe, wenn... Du nicht willst, dass ich dich liebe, wenn ich dich liebe. Ich hab dir gesehen, wie viel Mühe und Liebe ihr in jeden Tanzschritt und jede Noten gesteckt hat. Die Liebe ist auch wie eine Melodie.